Das Rockmusical Till Uhlenspiegel, eine Liebe für Flandern, feiert am 5. Oktober Premiere in den uckermärkischen Bühnen Schwedt. Zur Zeit laufen die letzten Proben für das Stück um den wohl berühmtesten Schelm Flanderns. Das Musical spielt im 16. Jahrhundert und erzählt die Geschichte des aufmüpfigen Narren und seinem Widerstand gegen die Obrigkeit. Außerdem setzt sich Till Uhlenspiegel im Kampf gegen die Spanier ein. Dabei kommt es auch zum großen Liebesdrama mit seiner Freundin Nele. Karten für das Musical für Erwachsene gibt es an allen bekannten Vorverkaufsstellen. Weitere Vorstellungen gibt es bis in den kommenden März.